bin die Silke von Gorilla. Und das ist der Theo. Heute geht's um die Fallschule. Check it out! Bei der Fallschule lernen wir zu fallen, ohne uns weh zu tun. Denn im echten Leben und im Parcours wird manchmal was schief gehen, also bereiten wir uns besser darauf vor. Wichtigster Schritt dabei ist, machen wir es uns leicht und reduzieren erstmal die Fallhöhe. Außerdem die Geschwindigkeit, das heißt, wir fallen mal in Zeitlupe um und schauspielern ein bisschen. Wir dürft gern so übertreiben wie die Silke hier und möglichst theatralisch wirken. Ein guter Ansatz wäre, 10-mal in jede Richtung, also nach vorne, nach hinten, nach rechts und nach links zu fallen. Versucht vielleicht jedes Mal eine andere Lösung zu finden. Dabei werdet ihr 2 Methoden entdecken. Einmal euch auszubreiten, also den Boden anpassen, möglichst viel Fläche. Ist eigentlich ganz logisch, wenig Fläche tut mehr weh als viel Fläche. Dann Methode Nummer 2, drehen und rollen. Alles, was die Kraft über den ganzen Körper verteilt, sodass nicht nur ein Körperteil den ganzen Impact schlucken muss. Wenn ihr euch damit wohlfühlt, könnt ihr langsam die Fallhöhe und Geschwindigkeit steigern. Matten sind natürlich nicht verboten und machen sogar sehr viel Spaß. Ein gutes Spiel dabei ist, ihr sucht euch einen Partner eures Vertrauens, macht die Augen zu, lasst euch ein bisschen verwirren und dann werdet ihr umgestupst. So gibt ein etwas Äußeres den Impuls und ihr entscheidet nicht, in welche Richtung ihr fallt. Das Wichtigste an der Fallschule ist wahrscheinlich, dass ihr lernt, das auf jede Lektion und Bewegung zu übertragen. Wenn ihr also etwas am Kasten lernt, schauspielert ihr jeden Fehler, der euch einfällt und passieren könnte, sodass ihr nicht mehr überrascht werden könntet. Unsere erste Wahl ist wieder harter Boden und Zeitlupe. Dann darf es aber natürlich auch auf Matten gehen. Achtet darauf, dass ihr genug Platz habt. Ja, das war es eigentlich auch schon. Übertreib's nicht, nehmt das Ganze ernst und viel Spaß dabei. Das war das Thema zur Fallschule. Probiert's aus, tut euch nicht weh. Macht es gut.